Jedo, die sind immer ganz sauber, Jedo. Jedo, die habe gesagt, hier, kannst Koffee trinken, Jedo. Ja, aus der vergammelten Tasse, Jedo. Die sieht aus, als wenn das von der ersten Sendung wäre, Jedo. Scheißdreck, Jedo. Guck dir das mal an, Jedo. Stell dir die Ahi, Jedo. Haben das nicht mal bespült, Jedo. Da ist noch Aalbrühe drin, hier, Schibbel und alles, Jedo. Jedo, hättest du das gewusst, Jedo. Ja, da gehst du extra hierher in den Schungel hier. Machst du Hapak, Jedo, weißt du, Jedo. Und dann stellen sie dir so einen Scheiß da, Jedo, verdreckte Sache, Jedo. So, Jedo, komm, kannst du mal trinken, Jedo, zwei Wochen, Jedo. Ja. Es reicht doch wohl den ganzen Fraß, was die da haben, hier, die Bohnekacke und Jedo und die ganze Wämmer-Scheiß dafür, die Prüfung, Jedo. Also, hier, ich bin jetzt hier wenige Stunden hier erst mit drin, hier. Aber ich hab die Schnauze voll, Jedo. Weißt du, ich hab jetzt schon die Schnauze voll von dem Dschungelkamp, Jedo. Und auch die anderen, die fangen da auch schon wieder an, da rumzulästern. Da an der Piste nebenher, da an der Piste nicht ruf, Jedo. Weißt du, das nervt Jedo. Ja, ehrlich, ich hab das ja immer im Fernseher gesehen, Jedo, selbst, Jedo, genau wie du auch, Jedo. Ja, was ist denn das, hockst du jetzt hier drin, Jedo? Und es ist 150.000 Mal schlimmer, wie man denkt, Jedo. Dahehm denkst du, ja gut, was sind das hier, mal so Bombenfressen hier, Jedo. Und noch mal, bis ich schleim auf den Kopf hier, bis ich kakalacke krabbeln rum. Aber wenn du ein Scheiß hier siehst, 150.000 Mal schlimmer, wie im Fernsehen. Das saust du. Ja. Also, fach, Horror, Horror, Jedo. Wenn ich schon an die Nacht denke, Jedo, was da vielleicht abgeht, Jedo, ach, hier, komm. Ja. Ich kann nur sagen, Horror, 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 Jedo, hier, hier. Scheiß das, Jedo, die geb ich weiter, Jedo. Sauf ich hier lieber hier aus dem Teich, wo die anderen dringend gepieselt haben, oder hab ich da sich gewaschen, Jedo. Bevor ich den Scheiß hier sauf, Jedo. Ihr macht's gut, bis dann, wir sehen uns, Jedo. Tschö.